oder Feigheit nennen. Sie sollen es mal selber probieren. Dann können Sie reden. Jetzt. Adieu, meine liebe Welt. Adieu, meine lieben Sorgen. Adieu, meine lieben Schulden. Adieu, meine lieben Freundinnen, die mich mal alle hocken lassen haben. Ich bin frei. Ich gehe. Auf der blauen Donau schwimmt ein Krokodil, hat so lange Beine wie ein Besenstiel. Es wendet sich nach links, es wendet sich nach rechts, auf der blauen Donau. Was machst du da? Ein Knopf. Für was? Ich häng mich auf. Ah. Aber nein, doch nicht so. Gehen wir mal auf die Seite, ich zeige dir, wie man das macht. Das ist doch ganz einfach. Da geht man da oben rein, einmal da durch und zieht da durch innen an. Du bist ein schöner Löli, du. Ihr schweift aus der Hut, ihr schweift. Gehen auf die Seite. Ist doch so einfach, so einen Knopf zu machen. Nichts leichter als das. Voilà, das ist der perfekte Knopf, um sich aufheizen. Mach's gut. Merci. Adieu, meine... Adieu alle miteinander. Halt! Warte einen Moment. Ja. Ich spiele dir etwas vor. Weißt, mit Musik geht alles viel leichter. Musik hebt Stimmung. Was soll ich spielen für dich? Irgendetwas Schönes. Gut. Ah.
Non, moi, je ne joue plus de musique avec toi. Du, was macht er? Er hängt sich auf. Gut. Quoi? Mais, c'est vrai. Mais, il faut pas faire ça. Ça ne se fait pas. Das macht man doch nicht mehr. Mais c'est épouvantable, ça. Affreux, grausam, schrecklich. C'est un geste inconsidéré dont tu ne mesures même pas toi-même les conséquences. Dummkopf, das macht man doch nicht. Vor den Leuten. Im Gegenteil. Ich hätte das, was die Leute gesehen haben, wenn sie sitzen da. Was meinst du, wieso die alle jeden Abend vor dem Fernseher sitzen? Die Leute wollen ja das Unglück von den anderen nicht sehen. Zum Beispiel. Nein, das ist gar nichts. Kommt da hin, kommt da hin. Hört, ihr müsst das viel langsamer machen. Ihr müsst das so machen, damit die Leute das geniessen können. So, damit die Leute sehen, wie das Blut spritzen tut. Ganz langsam in Zeitlupe, so wie im Fernsehen. Also, macht's noch eines. In Zeitlupe! Wie die Leute noch viel mehr Freude haben, wenn ich mich richtig aufhänge. Gut. Ah, non, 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 non. Écoute. Ja. Il ne faut pas mourir pour ça. Nous sommes au théâtre. Profitons-en. Nous allons jouer une tragédie classique. Roméo et Juliette. Et comme ça, tu pourras mourir comme il faut. On nous auf. Ja, aber ich will nicht sterben. Mais c'est du théâtre. Et au théâtre. On peut tout se permettre. Ja, und im Theater kann man sich alles erlauben. Ah, im Theater kann man machen, was man will. Alles. Ja, alles. Alles. Ist doch nur mehr Theater. Aber das Theater macht weh. Tout d'abord, il ne faut pas s'entretuer, mais se suicider.
Ich werde dich gleich suicider, Didi. Ich, pour se suicider, il faut une bonne Motivation. Zum Beispiel eine große Liebe. Non, ils comprennent rien. La tragédie, il faut la jouer. Et maintenant, place au théâtre. Toi, tu seras Juliette. Et on tourne Napoléon. C'est seulement du théâtre. Viens ici. Schau mal, das ist ein Balkon. Rolfi, hier dein Text. Und du bist jetzt Romeo. Ich bin jetzt der Romeo. An der Kurt, ich bin der Romeo. Zweite Szene, Capulets Garten, Romeo kommt. Und ich bin der Romeo. Balkonszene. Du Fippo, können wir nicht gerade da bei den Schlafzimmerszenen anfangen? Weißt du, da können wir ein bisschen Zeit sparen, dann geht das ganze Stück ein bisschen schneller und dann sind wir gerade, wo wir so. Das soll Julia sein. Ja, das ist Julia. Dann bleiben wir beim Balkon. Capulets Garten, Romeo kommt. Und ich bin immer noch der Romeo. Der Narben lacht, der Mund nie gefüllt, doch Silber schimmert durch das Fenster. Mit dort. Gefühl! Ost und Julia. Mit Gefühl! Ja, mit Gefühl. Der Narben lacht, der Mund nie gefüllt, doch Silber schimmert durch das mit Fenster. Mit Gefühl! Der Ost und Julia. Mit Gefühl! Ja. Mit Gefühl. Ja. Der Narben lacht, der Mund nie gefüllt, doch Silber schimmert durch das mit Fenster. Mit Gefühl! Mit Gefühl! Der Narben lacht. Der Wunden nie gefühlt. Doch still. Was schimmert durch das Fenster dort? Es ist der Ost und Julia, die Sonne. Ja, schau mal, die Schnurren, was die machen. Komm mal, komm mal. Toi, tu joues Juliette. Et Juliette, c'est une femme d'une éclatante beauté. Elle est raffinée. Gracieuse. Élégante! Der Narben lacht. Wer Wunden nie gefühlt. Doch still. Was schimmert durch das Fenster dort? Es ist der Ost. Und Julia die Sonne. Geh auf. Geh auf die Knie! Nein, du! Nein, du! Nein, du! Nein, du! Nein, du! War ich? Na ja, natürlich! Ja, wieso sagst du das nicht gleich, oder? Geh auf, du holte schon! Der Fettelunen, die neidisch ist! Und schon vor Grame bleibt, dass du viel schöner bist, obwohl ihr dienen. Oh, dass sie neidisch ist, so dien ihr nicht. Nur Toren gehen in ihrer blassen Krankentracht einher. Wirf du sie ab! Oh, Romeo, warum, Romeo, verleugne deinem Vater deinen Namen? Willst du das nicht? Schwör dich zu meinem Liebsten, ich bin länger nicht deine Kapulle. Sie ist es, meine Göttin, meine Liebe. Oh, wüsste sie, dass sie es ist.